white guy. Das dürfte wohl die speziellste Sportart sein, die man heute am Boardstock Festival Zug testen konnte. Das Ganze nennt sich Blob. Das Prinzip ist ganz einfach. Man sitzt auf einem Luftküssi und wenn die Helfer aus 7 Meter Höhe aufs Küssi gumpeln, katapultiert es einen raus in den Zugersee. Sicherheit ist ein extrem grosses Thema. Wir haben spezielle Westen mit Nackenschutz. Wir haben Helme, die wir alle zusammen einkleiden. Wir briefen alle briefen, bevor es losgeht, sagen, wie sie hocken sollen, sie genau zu Weg richten, sagen, was sie machen, wenn sie unkontrolliert fliegen. Also, gerne ist die grösste Mühe. Nie etwas passiert? Nein, bis jetzt nicht, glücklicherweise. Also, es hat ein paar schon nicht so bequeme Landungen gegeben, kann jemand vorkommen. Aber nach einer halben Stunde ist die Freude viel grösser als das, was man erwähnt hat. Also, ich habe es nicht mehr gesehen. Okay, ja. Ich glaube, du musst die Leute genau knapp sehen, wenn du so liegst. Ja, man hat wirklich nur dass du genau den Hügel siehst und noch die Leute... Die richtige Technik herauszufinden ist manchmal noch etwas schwierig. Das Küssi war heute erst zum 4. Mal im Einsatz. Trotzdem gibt es einen Haufen Badefreudige, die den Spass ausprobieren wollten. Du liegst dort auf dem Küssi, schön weich, und du hörst 3, 2, 1 und dann passiert nichts. Und dann plötzlich beschleunigt es dich gegenüber. Es ist unglaublich, es drückt dich voll weg. Neben vielen anderen Sportarten hat auch eine BMX-Show heute Nachmittag zu den Attraktionen gehört. Für am meisten Aufsehen hat aber schlussendlich doch der Blob gesorgt. Ein 4x12 Meter grosses Küssi und erst noch Marke Eigenbau. Also wir hatten das mal gesehen, vor etwa einem Jahr oder so. Und da einen ganz langweiligen Abend bin ich mal am Computer gehockt und habe das gesucht im Internet, wo man das findet. Ich habe es tatsächlich gefunden, das war ein amerikanischer Hersteller und er hat viel zu viel Geld für das wollen. Haben wir gesagt, wir bauen gerade selber einen. Und mit dieser Idee ist der Adrian Baumann heute am Boardstock Zug genau richtig gelegen. White guy.